Tag 2 auf der Integrated Systems Europe hier in Barcelona. Ich bin's, euer Andy, Racing Reporter bei Kindermann. Ja, Jens, hier sind wir in deinem Space, sage ich mal. Also es sieht ja sehr techlastig aus. Nimm uns doch mal gerne auf eine schnelle Runde hier Click and Show mit. Ja, willkommen liebe Zuschauer am Stand von Kindermann in Halle 2 auf der ISE 2024. Wir sind wahnsinnig aufgeregt, Neuheiten von Click and Show präsentieren zu können. Wir haben im Wesentlichen 3 News zu verkünden. Und zwar zum einen haben wir es endlich geschafft, unser neues, frisches User-Interface auf alle Produkte der Click and Show-Familie auszurollen. Damit haben wir im Herbst letzten Jahres begonnen. Aber jetzt ist das neue, frische User-Interface, was auch so das Unternehmen Kindermann als Ganzes repräsentiert, auf dem allerneuesten Stand. Neuheit Nummer 2 ist, dass wir jetzt in der Auflösung der Übertragung, der drahtlosen Übertragung zulegen, durch Einführung unserer neuen designten 4K-Dongle. Wir hatten ja in den letzten Jahren diese Transmitter im Sortiment, die in der Lage waren, Full-HD-Auflösung zu übertragen. Und mit diesem Produkt führen wir zusätzlich zu den Full-HD-Geräten noch die 4K-Version ein, die außer der höheren Auflösung noch über 2 Hilfstasten verfügt, mit denen man dann bei den höherwertigeren Geräten, die in der Lage sind, BYOM durchzuführen, Zusatzfunktionen triggern kann. Natürlich haben wir passend im neuen Rundendesign der neuen Transmitter auch einen Behälter, unseren Tray, überarbeitet. Der bisherige hatte ja sich der Form der bisherigen Dongles angepasst. Und der neue Tray ist universell ausgelegt. Er kann sowohl die bisherigen Transmitter aufnehmen, als auch die neuen Runden. Und der Vorteil ist nicht nur, dass man beide Gehäusevarianten aufnehmen kann, sondern man hat jetzt Zugriff von 3 Seiten. Und damit sind wir beim dritten Highlight der Click-and-Show-Familie, unserem High-End-Modell, dem neuen KFX Plus. Um es kurz zu machen, das KFX Plus, viele von Ihnen werden die bisherige Variante Click-and-Show KFX kennen, macht alles doppelt so gut. Was meine ich damit? Wir haben nicht nur einen Monitorausgang, sondern integriert im Basismodul gleich 2 Monitorausgänge. Wir können nicht nur eine Kamera anschließen, sondern gleich 2 Kameras im Live, bei Online-Meetings live nutzen. Das kann man dann aus der Nähe mal kurz demonstrieren, weil das faszinierend ist, wie einfach das funktioniert. Wir haben hier 2 Kameras in unserem Setup montiert. Wir haben hier die 2 Displays. Hier habe ich den Teams-Client geöffnet, habe einen 4K-Transmitter angeschlossen und ich muss als Teilnehmer einfach nur die linke Hilfstaste programmieren, um zwischen diesen Quellen live umzuschalten. Dazu haben wir einen HDMI-Eingang zur Verfügung und man kann jetzt erstmalig Content der beiden Hauptdisplays zurückspiegeln, um die in einem Subfenster im Teams Call verwenden zu können. Und das war's in Kürze zu den Neuheiten auf der ISE zu Click and Show. Jens, toll, dass du uns auf eine wirkliche Fast Lap, wie ich so sagen würde, in unserem Jargon mitgenommen hast, um einfach auch nochmal die Highlights Click and Show rauszustellen. Ich danke Perfekt, dir. ja. Boris, vielen, vielen herzlichen Dank, dass du uns hier vor dem interaktiven Display empfängst. Ich habe dich ja vorhin schon kreativ am anderen Display arbeiten sehen. Jetzt interessiert es natürlich unsere Zuseher und Gäste natürlich brennend, was dahinter steckt. Erklär uns doch einfach mal ein paar Features von dem Display. Also das ist ein Infrarot-Touch-Display, was ja die meisten Displays sind. Und das hat zum Beispiel den Vorteil, dass Menschen, die keinen Stift halten können, mit jedem beliebigen Gegenstand auch zeichnen können. Menschen mit Krampflähmung benutzen anstatt einem Stift einen Ball. Das heißt, es ist ein inklusives Gerät. Und es geht noch weiter. Kannst du mal ganz kurz für mich halten? Ich kann meine Hand auflegen und trotzdem zeichnen. Und obwohl ich ein Infrarot-Display habe, kann ich hier einen Kreis rummachen und der wird nicht abgeschattet.
Und da haben wir uns sehr viel Mühe gegeben, dass Kinder mit Bewegungseinschränkungen an dem Display arbeiten und trotzdem sich abstützen können und eben nicht in diesen Abschattbereich kommen. Weil uns ist es ganz wichtig, dass alle Menschen unsere Displays bedienen können. Ja. Boris, erzähl uns vom Geheimnis, was ist der Unterschied zwischen diesem Touch-Display und dem, was wir gerade gesehen haben? Das ist ein kapazitives Display, das heißt, wir tasten hier nicht mit Infrarot ab, sondern wir machen das Gleiche, was wir vom iPhone oder iPad kennen. Und was wir hier noch gemacht haben, das ganze Display ist Microsoft Surface kompatibel. Das bedeutet, das Verhalten ist genauso wie auf deinem Surface Tablet. Dazu verwende ich hier einen aktiven Stift und der Stift, der kann eine Menge mehr. Okay. Der ist nämlich drucksensibel. Also ich habe jetzt hier so einen Bleistift und ich kann jetzt hier ganz feine Straffuren machen, aber auch fest aufdrücken. Okay. Und das andere, was besonders ist, ich kann halt hingehen, wenn ich einen Microsoft Surface habe mit dem Stift, kann ich einfach mit dem Surface-Stift hier drauf malen. Und mein Finger ist halt jetzt nicht der Stift, sondern der Finger ist die Maus. Das heißt, ich kann die Objekte auswählen und die gezeichneten Objekte bearbeiten. Und so habe ich einen ganz intuitiven Workflow, ohne was anders zu machen. Und die Rückseite ist wie beim Bleistift ein Radiergummi. Okay, ja, wow. Das heißt, es sind dem kreativen Zeichnen in Verbindung mit geometrischen Figuren und so weiter keine Grenzen gesetzt. Genau, und dadurch, was wir hier sehen, das ist ganz normale PowerPoint. Das heißt, ich arbeite nicht mit einer besonderen Whiteboard-App, sondern mit Standardsoftware. Wir haben ganz massiv daran gearbeitet, dass das Microsoft Pen-Protokoll optimal unterstützt wird. Wir müssen keine besondere Software arbeiten, du musst nichts Neues lernen, du arbeitest mit den Tools, die du schon kennst. Wow. Und Top. das Dateiformat ist kompatibel. Ja. Franz, herzlichen Dank, dass du uns hier empfängst. Du Sehr bist gerne, der Andy. Spezialist bei Kindermann für interaktives Arbeiten. Richtig. Und mich hat es eben schon geflasht, einfach dieses Monster-Display mit knapp 100 Kilo zu sehen, wie letztendlich einfach und leicht sich das bewegen lässt. Was steckt genau dahinter? Absolut, du triffst das auf den Punkt. Was steckt dahinter? Wir haben hier eine Halterung, die von der Firma Kindermann entwickelt und tatsächlich auch in Deutschland an unserem Standort in Eibenstadt bei Würzburg gebaut wird. Und der ganze Clou der Geschichte ist, wie ihr seht ihr nichts. Also die Kamera gerne mal zum Display, man sieht keine Halterung. Also das Display schwebt an der Wand und ich kann das jetzt ganz einfach mit 2 Fingern, ganz leicht, egal wo ich bin, kann ich das super geschmeidig hoch und runter bewegen, wie du es schon gesagt hast, obwohl es groß ist. 2,50 Meter breites Display, um die 100 Kilo Gewicht. Und ich kann das halt mit einer Hand ganz bequem hoch und runter bewegen. Das ist echt super. Und das zweite Thema, was mir wichtig ist zu sagen, dass man bei einer elektrischen Höhenverstellung, die ja, ich sag mal, typischerweise verwendet wird, immer eine Fernbedienung hat. Und ich arbeite sehr gerne an den interaktiven Screens und mich stört das, dass ich immer dorthin gehen muss, wo die Fernbedienung ist. Ne? Weil bin ich jetzt gerade hier und schreibe was an oder arbeite jetzt gerade hier auf der Fläche und ist die Fernbedienung da drüben, dann muss ich darüber rennen und hier kann ich einfach in jeder Lebenslage einfach intuitiv das verstellen und das finde ich halt genial. Bis zu welcher maximalen Höhe lässt sich das nach oben ausdehnen? Also es fährt grundsätzlich sehr weit nach oben. Es hängt dann davon ab, wo man es positioniert. Ne, ich kann es ja unterschiedlich an unterschiedlichen Punkten an der Wand fixen. Grundsätzlich haben wir hier eine Höhenverstellung, die um die 80 cm Verfahrweg hat. Also insofern kann man das schon entweder sehr weit hoch schieben, wenn man einen tiefen Raum hat und viele Teilnehmer dann auch weiter hinten sitzen. Oder man arbeitet halt dran und dann ist es natürlich auch angenehm, für Personen, die etwas kleiner sind, wenn man es weiter runterfahren kann. Also da ist man auch sehr flexibel durch den großen Verfahrweg, den das System hat. Top. Wunderbar. Franz, vielen Dank für deine fachkompetente Beratung hier. Sehr, sehr also gerne. wenn ich es wollen würde, würde ich mir sofort das Display dann mit der Shift-System. Dann freue ich mich auf deinen Besuch, dann berate ich dich gerne dazu. Danke dir, Solltest ne? du mal in die Versuchung kommen, sowas zu brauchen. Danke dir.